Back to the Future. Szenen, in denen der DeLorean vom Zug angeschoben wird, sind gefährlich, da der Wagen von den Schienen abkommen könnte und vom Zug überrollt würde. Szenen, wie Marty Doc das Hoverboard übergibt, wurden rückwärts gedreht, um das Leben der Schauspieler zu schützen. Statt den DeLorean zu schieben, wurde er also gezogen. Doc hat den DeLorean nicht wirklich mit der Fernsteuerung gesteuert. Stattdessen wurde das Auto von einem Stuntfahrer gefahren, der ein Kostüm trug. Man wollte Doc und Marty in einem Kühlschrank reisen lassen, aber sie entschieden sich schließlich für ein Auto, um nachahmendes Verhalten von Kindern zu vermeiden. Ursprünglich sollte Doc Brown einen Schimpansen als Begleiter haben. Aber der Chef von Universal sagte, dass kein Film mit Schimpansen je lukrativ war. Daraufhin entschied sich das Studio für einen Hund.